Wenn du auf dem Guten ruhst, nimmer werd ich's tadeln. Wenn du gar das Gute tust, sieh, das soll dich adeln. Hast du aber deinen Zaun um dein Gut gezogen, leb ich frei und lebe traun, keineswegs betrogen. Denn die Menschen, sie sind gut, würden besser bleiben, sollte nicht, wie's einer tut, auch der andere treiben. Auf dem Weg, da ist's ein Wort, niemand wird's verdammen. Wollen wir an einen Ort? Nun, wir gehen zusammen. Vieles wird sich da und hie uns entgegenstellen. In der Liebe mag man nie Helfer und Gesellen. Geld und Ehre hätte man gern allein zur Spende, und der Wein, der treue Mann, der entzweit am Ende. Hat doch über solches Zeug Hafis auch gesprochen, über manchen dummen Streich sich den Kopf zerbrochen. Und ich seh nicht, was es frommt, aus der Welt zu laufen. Magst du, wenn's zum Schlimmsten kommt, auch einmal dich raufen? Regenbogen. Über den Hügeln einer anmutigen Landschaft. Grau und trüb und immer trüber kommt das Wetter angezogen. Blitz und Donner sind vorüber, euch erquickt ein Regenbogen. Wilde Stürme, Kriegeswogen rasten über Hain und Dach. Ewig doch und allgemach stellt sich her der bunte Bogen. Frohe Zeichen zu gewahren, wird der Erdkreis nimmer müde. Schon seit vielen tausend Jahren spricht der Himmelsbogen Friede. Aus des Regens düstrer Trübe glänzt das Bild, das immer neue. In den Tränen zarter Liebe spiegelt sich der Engel Treue. Sie haben heut Abend Gesellschaft, und das Haus ist Licht erfüllt. Dort oben am hellen Fenster bewegt sich ein Schattenbild. Du schaust mich nicht im Dunkeln, steh ich hier unten allein. Noch weniger kannst du schauen in mein dunkles Herz hinein. Mein dunkles Herze liebt dich, es liebt dich und es bricht. Und bricht und zuckt und verblutet, aber du siehst es nicht. Wie die Nelken duftig atmen, wie die Sterne ein Gewimmel goldner Bienen ängstlich schimmern an dem veilchenblauen Himmel. Aus dem Dunkel der Kastanien glänzt das Landhaus weiß und lüstern, und ich hör die Glastür klirren und die liebe Stimme flüstern. Holdes Zittern, süßes Beben, furchtsam zärtliches Umschlingen, und die jungen Rosen lauschen und die Nachtigallen singen. Ich bin's gewohnt, den Kopf recht hoch zu tragen, mein Sinn ist auch ein bisschen starr und zähe. Wenn selbst der König mir ins Antlitz sähe, ich würd nicht die Augen niederschlagen. Doch, liebe Mutter, offen will ich sagen, wie mächtig auch mein stolzer Mut sich blähe, in deiner selig süßen, trauten Nähe ergreift mich oft ein demutsvolles Zagen. Ist es dein Geist, der heimlich mich bezwinget, dein hoher Geist, der alles kühn durchdringet und blitzend sich zum Himmelslichte schwinget? Quält mich Erinnerung, dass ich verübet so manche Tat, die dir das Herz betrübet, das schöne Herz, das mich so sehr geliebet.